nicht nur meine heutige Begrüßung an euch, sondern auch der Name der Veranstaltung, bei der ich mich für euch unter junge Unternehmer und nationale sowie internationale Akteure der kreativen Digitalwirtschaftsszene mische. Wie eigentlich die Digitalisierung unserer, ich habe hier so die ganze Zeit Hund vor mir, guckt ihr das so an. Also auf ein neues. Wie man als junger Unternehmer erfolgreich ein Startup gründen kann, warum Berlin in den letzten 1-2 Jahren eigentlich als das europäische Silicon Valley gehypt wurde und warum wir eigentlich trotzdem noch lange nicht so weit sind, bei den ganz Großen mitspielen zu dürfen. Das erfahrt ihr in dieser Ausgabe von Alex, das Ereignisfernsehen. Ich bin Hans und das ist Aido. Wir haben die Hy vor ungefähr einem Jahr angefangen zu erdenken, weil wir gesehen haben, dass es in Berlin einfach eine Veranstaltung braucht, die mehr ist als nur Berlin, die die internationale Szene anzieht und digitalen Themen wirklich eine Plattform gibt. Wir laden Startups aus ganz Europa ein und Unternehmer aus der ganzen Welt ein und bringen die heute auf eine große Bühne, veranstalten eine große Show, weil wir glauben, wir verdienen einfach mal richtig in Szene gesetzt zu werden und auch für ein großes Publikum in Szene gesetzt zu werden. Und morgen, übermorgen sind wir mit 150 Unternehmern in Berlin unterwegs und führen die so durch die kreative Szene sozusagen. Berlin wird ja zum Beispiel auch schon in einigen Magazinen als das europäische Silicon Valley gehypt. Und wie ihr ja gerade schon gesagt habt, das liegt daran, dass hier super viele junge, kreative Leute sind, die gute Ideen haben, wo auch viele Leute aus anderen Ländern herkommen. Was fehlt einem denn so ein bisschen dazu? Irgendwie hat man so ein bisschen das Gefühl, nur so richtig können wir noch nicht mit den ganz Großen mitspielen. Woran liegt das? Ja, ich würde einfach mal sagen, uns fehlt hier noch die eine oder andere Dekade. Ja? Das Silicon Valley gibt es einfach schon ein paar Jahrzehnte länger wirklich. Die haben viel mehr Investoren über die Jahre angezogen, viel mehr Kapital angezogen, haben eine richtige Infrastruktur aufgebaut. Und ich sage mal, die Autoindustrie in Deutschland ist auch nicht über Nacht entstanden. Und genauso wenig die Startup-Industrie sozusagen. Das heißt, was wir versuchen zu machen, ist eben jetzt genau mehr Kapital in die Stadt zu ziehen, mehr Investoren in die Stadt zu ziehen und natürlich auch die Öffentlichkeit auf aufmerksam zu machen, dass was Spannendes passiert und so quasi das Wachstum anzufeuern. Ich glaube, wir sind ganz realistisch, dass wir noch ein paar Jahre brauchen, um vom Volumen her mithalten zu können. Aber ich glaube, von der Qualität her haben wir schon jetzt einen echten Shot. Den Vergleich zum Silicon Valley, den sollen andere ziehen, den würde ich nicht ziehen wollen. Es ist auf jeden Fall ein sehr, sehr attraktiver Standort hier in Europa und ganz sicher auch in Deutschland. This city, my love affair with this city. I know I moved here in November, which like why would anyone fall in love with this place in the winter? This is an earnest and thankful place. I have never seen more people who are gracious and kind and thoughtful. When you walk into a room like this, everybody is pleased to meet you. They're interested. They're not looking at you, looking over your shoulder to see who might be more interesting to talk to. We've got a spirit here that is unbelievable. Now, that is one thing, and that's not the reason to come and build your startup. We've got access to resources. We've got brains. We're right in the middle of like a fantastic culture. Yeah, I mean, you know, cost of living, all these wonderful things. But there is an energy and a creativity here that is perfect for a startup culture. And it's a gateway to Eastern, Central and Eastern Europe. So, and also, I mean, the Nordics are just up north. There's so many things that make this the perfect place in terms of logistics. It's not far. I mean, how far is it? How long is it to get to Sweden? You know, it's the perfect location. Plus, I think finally the government is really starting to step up. It's a healthy economy, and the government's starting to step up and pay attention in the best way, not in a way that smothers us here, but in a way that really helps us. Berlin macht attraktiv. Ich glaube, ganz viel die Stimmung hier. Also viele von den Unternehmern werden von der Stimmung angezogen. Und die ist mehr als Party geworden. Also hier sind mittlerweile große Netzwerke von Leuten, die sich gegenseitig unterstützen, also beim Aufbau von neuen Geschäften. Und das ist tatsächlich im besten Sinne eine Community geworden. Und dann gibt es natürlich die viel zitierten Freiräume in der Stadt. Und ich glaube aber, dass das ganz Entscheidende ist, die Leute, die hierher gekommen sind, die haben eine so gute Stimmung aufgebaut, dass sie immer wieder andere nachziehen. Und es gibt keine Grenzen.
dabei. Also die Stadt gibt keine Grenzen, es gibt auch keine Grenzen dadurch, dass jetzt keine Finanzierung zustande käme. Also es kommt auch mehr Geld nach Berlin, aber es ist ein Prozess. Per Steinbrück zum Beispiel hat auch auf der Next gesagt, dass was uns in Deutschland hier fehlt, was in Amerika zum Beispiel es gibt, ist einfach sowohl von Investorenseite als auch von der Seite junger Unternehmer die Risikobereitschaft. Wie kann man Rahmenbedingungen schaffen, damit diese Risikobereitschaft vielleicht ein bisschen wächst? Also es gibt die Risikobereitschaft. Vielleicht kennt er nicht die richtigen Leute dafür. Er soll sich mal hier die Organisatoren anschauen von der Hy. Die gehen volles Risiko mit jeder Veranstaltung, persönliches Risiko. Die holen aber da eine Menge heraus, weil sie über das Risiko gar nicht so nachdenken. Und von diesen Leuten gibt es viele. Ja, wir sind selber Unternehmer. Also wir machen selber Startups in Berlin und sind schon eine ganze Weile hier unterwegs, Hans noch ein bisschen länger als ich. Und unsere ganzen Freunde sind einfach Unternehmer. Das heißt, es war so ein bisschen, wir wollten was bauen, eigentlich für uns selber, wenn wir ehrlich sind. Weil wir einfach gemerkt haben, hier ist eine richtig coole Szene, hier stehen sehr, sehr gute Produkte. Hier passiert gerade wirklich Innovation, aber es gibt keine richtige Plattform, die das mal nach außen kommunizieren wird, wo man alle an 1 oder 2 oder 3 Tagen mal treffen könnte. Und deswegen dachten wir, ja gut, wenn es keiner macht, machen wir es. Habt ihr so ein Erfolgsrezept? Also gibt es da irgendwie einen Tipp von euch, wo ihr sagen könnt, ja, wenn ich dir was an die Hand geben möchte, dann ist es das? Also ich glaube, Erfolgsrezept als junger Mensch ist erstmal wirklich Zeit damit zu verbringen, herauszufinden, was möchte ich eigentlich machen im Leben. Und diese Reise ist eine Reise, die macht jeder einzeln und die macht jeder individuell. Und das ist eine total richtige Reise. Und wir haben diese Reise gemacht und haben für uns rausgefunden, was uns Spaß macht. Und erst diese Passion und dieser Drive, der entfesselt die Kräfte, wirklich was Großes auf die Beine zu stellen. Und das hat bei mir Jahre gedauert, Jahre der Selbstreflexion und auch der Unsicherheit. Und irgendwann ist man so ein Punkt, dass man sagt, jetzt mache ich das, was mir richtig Spaß macht. Und da sind wir. Und da sind die alle hier im Raum. Also das ist, glaube ich, eine Energie, die man merkt. Was sind denn so aktuell die Trends, die sich abzeichnen? Gibt es da irgendwas, was dieses Jahr besonders groß ist und besonders wichtig ist? Also ich glaube, als generellen Trend kann man sehen, dass so die Mobilthemen und die Internetthemen so eine gewisse Maturität erreicht haben. Die großen Firmen sind gebaut worden. Und es geht jetzt tatsächlich auch mit Crowdfunding-Plattformen in echte Produkte. Ja? Also das Smartphone, was alle Leute in der Tasche haben, ist eine Plattform, wo noch ganz viele Sachen passieren können drumherum. Und die Plattform ist jetzt nicht mehr der Browser und das Internet, sondern ist jetzt das Smartphone. Wir werden viel mehr Hardware-Startups sehen. Wir werden Startups sehen, die Sachen um die Experience am Smartphone herum bauen. Ja, ich bin Julian Breitenecker, CEO und Co-Founder von Locker. Ich bin Michael Lipper, verantwortlich für Business Development und Presse bei Locker. Wir kommen aus Wien beide und es ist eine unserer Firmen. Sitzt ihr auch in Wien oder habt ihr ein Office in Berlin oder seid ihr hier einfach nur für die Hy hergeflogen? Wir wollen hier sofort ein Office eröffnen. Es ist so geil hier. Also noch seid ihr in Wien, aber bald hier in Berlin. Okay, könnt ihr mir denn ein bisschen was über Locker erzählen? Wir zeigen das hier mal her. Das ist der kleinste Tracker der Welt. Du kannst ihn für alle Anwendungsgebiete gebrauchen. Mit einer Silikonhülle kann man ihn zum Beispiel für ein Kind verwenden, um mit dem Kind auch zu kommunizieren und es wiederzufinden, oder für einen Hund, um den Hund wiederzufinden, oder die Schlüssel oder die Tasche, um alle Dinge um sich herum unter Kontrolle zu haben. Ist gekauft. Sowas brauche ich. Also diese Teile werden verwendet für die Gegenstände und die Tiere. Dieses Teil hier ist auch zum Telefonieren gedacht für Kinder. Und über das Smartphone kannst du dann eben alles wiederfinden und sehen, wo es ist. Und wie lange habt ihr daran gearbeitet? 1 Jahr in etwa jetzt. Und ihr stellt es hier heute bei der Hy bei diesem Pitch vor. Wie habt ihr euch darauf vorbereitet? Wir sind erstens mal wahnsinnig glücklich, dass wir einer von 5 sind, die von 350 Bewerbern hier zugelassen wurden und heute präsentieren können. Und wir hoffen uns natürlich viel Publicity, gute Party und eine coole Präsentation. Bin schon richtig nervös. Was muss man als kleines Unternehmen mitbringen, damit Sie bei dem Wettbewerb hier bei der Hy mitmachen können? Also wenn Sie sich bewerben, worauf achtet ihr da? Wir achten auf eine große Vision, wir achten auf ein gutes Team und wir achten einfach auf ein cooles Produkt. Also wir müssen das Produkt selber nutzen wollen oder für unsere Firma nutzen wollen. Und dabei müssen wir glauben, dass unsere Eltern das nutzen wollen, oder unsere Geschwister das nutzen wollen oder unsere Kinder das nutzen wollen. Ja? Das heißt, wir gehen da sehr, sehr emotional an das Thema ran. Jetzt gar nicht so die Investorenperspektive notwendigerweise im ersten Schritt und schauen erstmal, wollen wir das? Löst das ein echtes Problem für uns? Und wenn das der Fall ist,
dann setzen wir tatsächlich die Investorenbrille auf und gucken, kann daraus auch eine Firma entstehen oder ist es vielleicht ein Produkt, was es nie zur Firma schaffen wird? Ja? Angenommen, ihr gewinnt jetzt diesen Pitch und gewinnt die 30.000 €. Wie würdet ihr die investieren? Was macht ihr damit und wie wird dann eure Zukunft aussehen? Ja, erstens mal müssen wir noch alle Apps auf allen Betriebssystemen noch entwickeln. Das heißt, dafür würden wir das Geld einmal einsetzen und auch für den Rollout, zumindest einmal in die Dachregion und dann nach ganz Europa. Und für den Umzug nach Berlin. Und für den Umzug nach Berlin. Dankeschön, vielen Dank für dieses Interview. Ich wünsche euch ganz viel Glück beim Pitch, auf dass diese tolle App in Zukunft bald gekauft werden kann. Ich bin eine eurer ersten Käuferinnen. Auf locker.com kann man jetzt schon vorbestellen. Super, auf locker.com. Alles klar, Dankeschön. Thank you. Thank you. So I went to change my socks and then I got carried away, so sorry about that. Okay, so our high energy finale is our Germany famous startup competition. So I'm going to begin straight away by introducing our fabulous all-star judging panel. I'm going to begin with one of Europe's leading entrepreneurs. She's raised millions of venture capital. She runs one of the most successful London startups. She's beautiful. She's sassy. She's tonight playing Cheryl Cole on our X Factor style judging panel. It's Alicia Navarro from Skimlinks. Thank you, darling. Next up, we have somebody who founded a small startup you might have heard of called YouTube. His name is Jawed. Jawed Karim, please come up. We do air kisses too. You're really into that, I could tell. Last but not least, one of the German tech scene's newest arrivals, the incomparably fabulous president of Baloo PR, Colette Baloo. How are you feeling tonight, Alicia? Feeling pretty good, actually. Thank you, Milo. Good, splendid, splendid. How was your journey over? Great. Lovely. Colette, I see you brought the girls this evening. Where's my booze? We have champagne for you. Where's the champagne? And there's no stationery, Milo. We were told there would be stationery. We need stationery. We need champagne. The judges are getting difficult. Okay, so our startups this evening are going to compete for €30,000, but they have to prize it from the close hands of our man with the suitcase, Peter Bochers from Hubraum. Stand up and show yourself. It's our suitcase, €30,000 in cash. We're going to get straight to it. 5 startups, 1 winner. Could get ugly. First up, Joy Tunes. Hi, I'm Yuval from JoyTunes, and I'm here to tell you how JoyTunes revolutionizes the way people learn and practice music. Hi everybody, I'm Gioia Pistola, co-founder of Atuma. My name is Alex and I'm founder of a Pet Cube. It's a gadget which allows you to play with your pet from anywhere using your smartphone. My name is Julian Breitenecker. I'm CEO and co-founder of Locker. Our aim is stop searching and start living. Oh, hi everyone. I'm Itab Fuvubu. Good evening. And today we're gonna change the way you experience a football match. We developed a technology that transforms any musical instrument into a game controller. Nowadays, we are slaves to mobile technology. Every minute in our life is spent uploading photos on Facebook, making check-ins, switching on or off the Wi-Fi, GPS, silent mode, and so on. And now with Atuma, things are gonna change. People feel uncomfortable leaving their pets alone. So that's the problem we are solving. We built Locker, a little tiny device. We needed badly ourselves to keep all our things together by a precise in and outdoor localizations by using this little device. You know, there are tens of thousands of fans in the stands, but there are hundreds of million fans at home who just wish they could be there. So we created
the virtual stadium. And we provide fans with an interactive social experience live during the live match. Am I the only person who's ever judged a startup competition before here? What is wrong with you people? Well, everyone loves pets, but was Colette's pussy tickled? Oi, champagne boy! I guess you get a refill for that. It's over here. You're in such fucking trouble. You're in such trouble. You have no idea. World of hurt, Milo. What you don't know is I live on her sofa, so I'm homeless now. Jawed, what do you think? Well, first of all, I think you're solving a real problem because, as we know, there are not nearly enough cat videos on the internet. Thank you very much. We'll go first to Jawed. Yeah, I like it. I like it a lot, especially for, your kids. That's like an amazing idea. Yeah, I think it would definitely be worth it for your bike. Certainly children, but then also for Biking your kids. Yeah. Biking kids. Your husband, wife. Yeah, I suppose. Maybe. Husband, wife, misuse, that's an issue. So we developed the Defender app. I have a question. Can it track Milo's dignity and tell us where it went? You've got to be able to hold on to something. What do you focus on when you judge who's going to win those 30,000 euro? What do you take a look at? Traction, technology. It's like I've been a jury member for so many things, from Seed Camp. I'm a mentor for 500 startups. I've been doing this for longer than I want to admit, and you just see it. There's a magic, right? There's a magic, potential. There are all kinds of things. But team, traction, technology are like the three big T's. And you just, you also know it. Sometimes in your heart, you know that an idea is going to work. You just know it. Wie ist es für ein Startup, wenn es anfangen muss, sich zu finanzieren? Also wenn es irgendwie eine gute Idee für ein Produkt hat, wie schwierig oder wie kann man gute Investoren an den Start bringen und irgendwie sich bei den Leuten bekannt machen? Was ist da das Wichtigste? Also das Wichtigste ist erstmal eine gute Idee. Und es klingt bescheuert, es gibt viele gute Ideen, die mit einem guten Team und einer guten Vision kommen. Und die meisten Ideen, die man so sieht, und wir sehen sehr viele Ideen, sind mittelmäßig. Das heißt, man muss sich als Gründer erstmal fragen, ist die Idee, an der ich arbeite, überhaupt groß genug, um daraus eine Firma zu bauen? Ja? Und wenn man das gemacht hat, dann muss man wirklich rausfinden, wer ist der richtige Investor. Weil es gibt sehr viele Investoren und das ist wie Partnersuche. Ja? Am Ende muss der Fit da sein. Und es gibt Leute, die bestimmte Themen lieben und die muss man wirklich, das ist harte Arbeit, die muss man rausfinden. Und dann muss man sich sexy machen, ja, schminken. Und schminken ist eine Kunst. Ja. Mein Name ist Evgeny Kuris. Ich bin der Founder und der CEO von Toywheel. Und ich bin Musiker und Entrepreneur. Ich arbeite sehr gerne mit Hightech, aber auch im Bildungsbereich. Und kannst du uns vielleicht noch mal erzählen, was Toywheel genau für eine App ist und wie die funktioniert? Na klar. Toywheel, mit Toywheel haben wir die Hy Berlin gewonnen, die erste Hy Berlin im Oktober 2012. Und Toywheel ist eine Erziehungsplattform für Eltern und Kinder, das hilft und begleitet Eltern dabei, die Kinder kreativ zu erziehen. Und ich kann gerne ein paar Einblicke in die App auch mal geben. Mach das mal. Und man sieht hier auf jeden Fall, dass es sehr, sehr bunt ist, dass man sehr viele schöne Bilder und Inspirationen hat. Aber das Wichtigste für uns ist, dass es eine Bildungsplattform ist. Das heißt, es hat ein Bildungssystem und wir haben 4 verschiedene Filter mit der Universität in Stanford und Kassel zusammen entwickelt, wo wir die Aktivitäten, Spielzeuge für die Kinder, alle verschiedenen Altersgruppen eben auch auffindbar machen können. Und das funktioniert so, dass man auf einen Filter klickt und man sieht die 6 verschiedenen Farben von Toywheel einmal aufgesplittet. Und da sind die Bereiche Move, Interact, Express, Explore, da sind alles Lernressorts. Und in diesen verschiedenen Bereichen kann man eben direkt eins davon wählen und man sieht direkt die Aktivitäten, die eben zu diesem Ressort passen. Die Eltern sind bisher wahnsinnig begeistert davon, weil das sehr, sehr inspirativ ist und für viele verschiedene Kontexte in dem Leben, zum Beispiel auch für zu Hause, für Outdoor, für Wald, für in den Stadtspielen, verschiedene Inspirationen bietet. Ich sehe hier gerade sowas wie Make Music with Vegetables. Das heißt, auf der einen Seite bietet ihr vielleicht irgendwie so Manuals an, wie man mit Dingen zu Hause, wie man daraus Spielzeug basteln kann zum Beispiel. Und kann man mit der App selber, habt ihr da auch Spiele, die man
in der App spielen kann? Das, was wir haben in der App, sind Anleitungen in erster Linie. Das, was wir eigentlich zusätzlich anbieten, sind auch Produkte dazu. Das heißt, es können Apps sein, es können auch PDFs sein, die man runterlädt und direkt drucken kann. Es können aber auch wirklich physische Produkte sein. Und wir haben heute ein wunderbares Announcement, noch ein zweites Announcement. Wir haben mit einem der bekanntesten Do-it-yourself Publisher aus Deutschland haben wir eine Partnerschaft und eine Kooperation, sodass die auch als Co-Founder von Toyway weiter fungieren. Der Name heißt Labé. Labé hat über 55 Jahre Erfahrung in der Zusammenarbeit mit Kindergärten, aber auch mit Eltern und haben wahnsinnigen Content über diese Zeit aufgebaut, von Großvaterpädagogik in Anführungsstrichen bis zu den modernen Ideen für das Drucken, für die Apps. Und wir sind sehr, sehr froh, dass wir nicht nur deren ganzen Inhalt auch in unserer App verfügbar machen können, sondern auch eigene Produkte mit denen zusammen entwickeln werden in Zukunft. Das heißt, das, was man jetzt hier sieht, ist inhaltlich ganz am Anfang und wird in der Zukunft noch viel, viel mehr Funktionen bieten. Und was hat sich für euch verändert, seitdem ihr den Pitch gewonnen habt? Wie hat euch das weitergeholfen, außer von den finanziellen Möglichkeiten her? Ja, das mit dem Pitch, es war zum einen natürlich diese ganze mediale Aufmerksamkeit. Das hat uns nicht nur sehr viel Feedback gebracht, sondern auch die ersten Nutzer und die Eltern, Kinder, Bildungsexperten, mit denen haben wir zusammen die App entwickelt. Und ich werde auch später ein paar Bilder zeigen von unseren Events. Wir machen auch Events mit Kindern, wo wir das alles ausprobieren. Und zum anderen natürlich hatten wir 10.000 € gewonnen und diese 10.000 € haben wir dazu nutzen können, um eigentlich einige Experten auch in unser Team für kurze Zeit zu ziehen und dann auch tatsächlich auch unsere Bildung oder unser Produkt viel, viel schneller aufzubauen, als es uns möglich gewesen wäre. Und eine von den Tech-Experts ist auch tatsächlich Co-Founder geworden davon. Da bin ich immer sehr glücklich und das hat uns sehr viel schneller gemacht. My name is Ida Tin. I am CEO and co-founder of Clue. It's a cycle tracking app. So it's an app to help women keep track of their cycle. So they'll know when they're going to have their next period. They'll know when the days are that they can actually get pregnant and when the PMS, so bad mood, is about to come up. So this is a tracking app for information. Don't trust it to not get pregnant. Not yet. We're developing some hardware that will get us there, but for now it's a tracking app. So it's designed for very fast data entry. So it's something that you use for a few minutes and then you just put it away and you can take it out the next day and see very fast where you are in your cycle. We also have a lot of educational content in it because I've spoken to hundreds of women the last years and I find that what we learn at biology classes is maybe not, we don't really remember it. So it's an app that will also educate you about what's actually going on in your body. And then we have made it beautiful and very easy to use. That's important. And how long have you been working on it now? So it's been, I started thinking about this about 4 years ago, and then I started working full-time a year and a half ago, founded the company 8 months ago, so the app has really been in development for 8 months. What were the biggest obstacles on your way to where you're now? So the application itself, we've only worked at for 8 months, but I started thinking about methods for family planning back then. It's just a lot of work. I think that time is probably the biggest constraint. So just trying to be fast and efficient every day is probably the biggest challenge for me, like I think for many other startup founders. You also said that there's not only going to be a software part for your application, but also hardware. How does it work, and for what exactly do I need that hardware? So this is annoying, but we're still in development and we can't really talk much about it. But I'm super happy to tell you once we have that launched. I can tell you it's a true breakthrough technology, and I think it's going to make a big difference for a lot of women. Sure. Gary Swart, I'm the CEO of Odesk, and Odesk is the world's largest online workplace. What we do is we help companies to hire, to manage, and to pay talent online instead of on site. So we're helping the world's best companies to get more work done by giving them access to the best talent via the internet instead of finding them locally here in Berlin. And how did you get involved in the Hy? Why are you here today?
Well, I'm here at Hy, one because, Odesk business is growing quite aggressively, more than 8-fold since 2009. Yet in Germany, our growth is more like 10-fold since 2009. So we're seeing massive adoption from both clients and freelancers that want to work and get work done on our platform. So we're here just to get to know the startups and really get to see the environment and get to know Germany better. And the Hy Berlin, they also have a startup pitch here. It's for young entrepreneurs who are still, trying to find their place on the market. So do you have any advice for them? What is the most important thing for a young business developer that he has to focus on when he's about to start a new business? Yeah, I'm really glad you asked me that question, because out of our 650,000 clients, a lot of them are startups. They're people who are trying to get more work done, but they don't have all the resources. They don't have the time, the money, or the talent to accomplish it. So our platform happens to be a great platform for them. And my advice is to fail fast, right? To not let great get in the way of good, but to actually, I like to say, take more swings of the bat, or maybe I should since I'm in Germany, more kicks of the ball, right? The football metaphor. But really, it's the more you try and the more you fail, the more you learn, and you'll get to your result faster. So I think startups have to have this minimally viable product as quickly as possible to validate that there's really a product market fit. So I've been a part of 5 startup ecosystems. Berlin is my 5th. So New York, San Francisco, Paris, London, and now this. So I've seen a lot. Seen a lot about companies at different stages. And my big piece of advice for any startup is, for the love of God, don't hire a PR firm. Why? Mainly because any startup can use, at its early stage, has got to save its capital, and they can usually do their own PR. Usually the people you want to reach are the first 100, 500, 1,000, 5,000, and you can find those people through your own networks. You do not need to hire a PR firm. Also, it can be dangerous to hire a PR firm, because when you shed a spotlight on your business and it's not readied, you have like one chance, right? One chance in the media, and you can actually put a spotlight on your business and have the whole thing go horribly wrong, and then people have a bad experience, and then you have to spend all your time trying to make up for that experience. So I say, focus on your product. Get your product right. A lot of people consider PR a magic bullet, and PR does not make crap credible. We put a megaphone up to what already exists and shine a spotlight on what already exists. So make what already exists good. Okay, but that is not very good PR for you. So there must be a time or a situation when I do need a PR agent. Otherwise, you'd probably be unemployed. So when is the right time for a business, or when does a business actually need a PR agent? If there's one thing you'll learn about me, it's that I have a relentless desire and drive for truth-telling. And truth-telling to power as the same thing. So I will tell you the truth. And yes, maybe it doesn't help my business, but at least I get to wake up and look at myself in the morning and be proud, right? Yes, there are times. There are crises. We've handled many crises for our clients. There are private client services, which we actually do at Billu PR, which is something that I do. I work only one-on-one with our highest profile clients, many of them CEOs whose names you would recognize, venture capitalists whose names you would recognize, on either crisis or brand building activity that is very, it's not stealth, but it's not something we can openly talk about. So, but there are always times when you need PR, and of course sometimes you just need PR to get the next 1 million users. Again, I use the Series A as the kind of, usually the point, because that's when you have more capital, you can bring in more resources. A lot of CEOs don't even have the time to focus on, we might get them great interviews or great speaking opportunities, but they can't do it because they don't have the bandwidth. So there are many reasons why I talk about that Series A as usually being the tipping point. But you might need a PR firm for a project, for a launch. That's fair. Okay, fine, hire them for that. But I'm going to always be very cautious, and again, a truth teller, to make sure that people aren't using a PR agency or paying for what they don't have to pay for. Übrigens hat Locker tatsächlich den Startup-Pitch gewonnen. Also Julian und Michael, herzlichen Glückwunsch. Und an dieser Stelle heißt es schon wieder Bye Berlin. Wir sind am Ende unserer Sendung angekommen und ich hoffe, dass ich euch angemessen durch den Eröffnungsabend dieses eigentlich 3-tägigen Events geführt habe. Falls ihr nur Teile dieses Beitrags gesehen habt, ihn euch noch mal ganz anschauen wollt oder ihn Freunden und eurer Familie zeigen wollt, dann könnt ihr das tun. Denn diesen Beitrag gibt es auch wie immer auf unserem YouTube-Channel auf www.youtube.com/alexberlintv. An dieser Stelle verabschiede ich mich von euch. Hoffe, dass ihr auch beim nächsten Mal wieder
einschaltet bei Alex, das Ereignis Fernsehen.